Wir gehen ins Elfmeterschießen, du hast gleich weißt, gell? Herzlich willkommen zurück bei PES 2017. Wieder einmal nach langer Zeit des Nichtstuns. Wir werden mal kurz ins Teammanagement reinschauen. Ich weiß nichts mehr, gell? Was haben wir denn da? Nein, einen Melikop verkaufen wir nicht. Atmen, den haben wir erst geholt und den Nielenden haben wir auch erst geholt. Ist in Ordnung, haben wir kapiert. Was haben wir da? Zu beobachtende Spieler. Auf Höhepunkt, okay, können wir schon vergessen. Können wir auch vergessen. Ja, wir werden da einfach wieder das so nehmen, wie es ist. Okay. Und da haben wir zurzeit, glaube ich, nichts, was ich weiß. Entwicklung rückläufig auf Höhepunkt in Entwicklungsphase. Werden wir im Auge behalten. Die Marco ist auch, ja, den werden wir im Auge behalten. Aber mehr machen wir da jetzt einmal nicht. Ich hätte mir gedacht, Trainerbüro, Trainerkarriere. Hier können Sie, okay, das haben wir alles schon. Meine Lieblingsspieler, was? Achso, okay, das haben wir schon mal gemacht. Ist in Ordnung. Jetzt bin ich wieder mal so halbwegs informiert über das Spiel. Und nun hätte ich gesagt, gehen wir's an. Schauen, was wir gegen wen wir als nächstes antreten. Kruzifix. Hast du das jetzt gelesen? Nee, Spiel, du warst wieder viel schneller für mich. Danke. Im Übrigen. East Anglia Town. Ja, ich hätte gesagt, zum nächsten Spiel bitte. Wir lassen jetzt einfach einmal diese von der KI vorgeschlagene Aufstellung. Melikov, Vasili, Eriksen, Soric, Giorza, Greenville, Hettich, Sanone, Schipper, Kesseltein und Coutinho. Anstoß. Und ja, ich werd wieder öfters PES bringen. Das ist was, ich habe ja immer das Problem, ich suche mir derzeit Spiele aus, die Langzeitprojekte sind, gell? Also das nimmt so viel Zeit in Anspruch. Ich möchte nicht wissen, wie lange ich jetzt da zum Beispiel für das Spiel brauchen werde. Das weiß ich nicht, keine Ahnung. Ich bin da immer recht flexibel. Wir müssen noch von links nach rechts. Los geht's, endlich wieder mal PES 2017 mit der wohl, wenn sie nicht unbedingt gerade am Vorabend im Buff waren, besten Mannschaft, die ich bis jetzt gespielt habe. Ich meine, gut, ich habe nur eine gespielt. Ja, mehr brauche ich da dazu nicht mehr sagen. Kruzifix. Der war schön gemeint, aber schön misslungen, gell? Danke. Wer hat mich hier gerettet? Das war Coutinho. Nein, das war Coutinho. Das ist Kesseltein. Okay, jetzt muss ich wieder ein bisschen reinkommen. Auch mit meine Charaktere da unten. Kruzifix. Ja, wie gesagt, ich werde wieder ein bisschen mehr aufnehmen. PES. Was, ich finde es einfach ein voll geiles Spiel. So, Giorza. Gehen wir jetzt wieder vor rechts an. Ich weiß, ich bin da relativ unkreativ, immer vor rechts, gell? Aber man will ja auch anklopfen beim Gegner und sagen, hallo, ich bin auch noch da, gell? Na komm, Zaza, geht nicht so viel Zeit. Gerken, Zau, du Gurken.
So, die Lage überblickt. Na, nicht daher, du Geigen. Na, das fängt ja schon wieder gut an. Ich glaube, wir werden schon langsam wieder anfangen zu umschalten. Aggressiv und einfach nur wie ein Panzer drüber fahren. Mehr werden wir gar nicht mehr machen. Nur so die Frage, wie lange halten das die Charaktere aus? Ein Spiel, zwei Spiele, 3 Spiele, 4 Spiele, das weiß man nie. Alles ungeklärte Fragen, die ich hoffentlich irgendwann einmal beantwortet bekomme. So, bitteschön. Hapsa! Und Zackiwalli. Wer ist das jetzt? Schipper. Der Schipper nimmt... Ah, Kruzifix. Fix. Heute schlafe ich noch ein bisschen, ha? Na, na! Jetzt ist er drin. Es war so klar. Verfall ich leicht wieder in das alte Muster zurück, ha? Weißt du, wo der Gegner in das Führungstor schießt und ich dann wieder so angefressen bin? Naja. Egal. Schau! Schau! Kruzifix da! Du sollst parieren, sonst werde ich dich panieren. So, da. Okay. 24 Minuten in der ersten Hälfte gespielt. Wir sind jetzt beim Coutinho. Die alte Torschlampe ist auch noch nicht aufgewacht aus seinem Winterschlaf. Was ich jetzt sage, das magst du jetzt vielleicht ein bisschen deppert anhören. Es ist halt, wenn du so langsame Rollenspiele spielst wie Fallout oder, ja, nimm mal Fallout 3 zum Beispiel, das ist ein gutes Beispiel. Und dann spielst du sowas. Ähm, Du brauchst einmal eine Zeit, bis du überhaupt wieder in die Gänge kommst. Man gut, das kommt immer drauf an, wie du es jetzt sehen willst, gell? Ich bin ja schon der Sitzscheißer, ne? Und Entschuldigung, ich bin halt ein selbstironischer Mensch. Aber bloß sich selber nicht zu ernst nehmen, gell? Weil es ist einem selber gegenüber immer am ernstesten. Bloß keine Fehler eingestehen. Bloßes Ego im Sandkasten des Lebens lassen, gell? Wie man so schön sagt. Man, sagen tut man das nicht, aber mir ist es halt gerade so eingefallen, gell? Ich kenne ja genug Kasperler da draußen, die einer... Kruzifix, du! Ich kenne mittlerweile schon genug Kasperle in meinem näheren Umfeld, gell, die ein größeres Ego haben wie Texas, anstatt dass sie sich einmal vor dem Spiegel hinstellen und sich selber die Frage stellen, Trottel, was ist heute los mit mir? Selbstkritik und Selbstironie, das sind zwei Dinge, die in unserer Gesellschaft immer mehr verloren gehen. Kommt mir vor. Vielleicht irre ich mich da auch, vielleicht gibt es ja perfekte Menschen. Na gut, na gut. Wenn ich mir derzeit Österreich anschaue, der eine vergisst ein paar Nullen, der eine kann sich 86 Mal nicht erinnern. Also von daher, das ist unglaublich. Ach ja, schön. Schatzi, wie gefällt dir das Kleid? Ich kann mich nicht daran erinnern, welches. Na gut.
Es ist einfach zum Speiben. Ähm, es ist, sorry. Ja. Ach, ist das Leben schön. Das Leben ist so schön. Ein Zitat von Al Bundy. Mhm. Alter, wie ein Al Bundy vermisst, das könnt ihr euch nicht vorstellen. Diesen debilen, gesellschaftskritischen Humor, wie ich den vermisse. Ich meine, gut, außer du schaust da, wie heißt diese Kabarettistin an? Er aus der Steiermark. Ich glaube, Lisa Eckert heißt die Puppen. Die ist geil drauf. Aber die hat rabenschwarzen Humor. Also wenn du den nicht vertragst, dann ist das nicht deine Sache, gell? Na gut. Ich weiß, das wird mittlerweile schon langsam ein bisschen lästig, gell? Aber ich möchte mich nochmal entschuldigen dafür, wenn ich was sage oder wenn ich über irgendwas rede, gell? Ich bin nicht der Mensch, der viel wüt dumm argumentiert. Das bin ich einfach nicht. Für mich ist das, was liegt, biegt und fertig. Da ist für mich dann, ja. Also wenn ich heute sage, unsere Regierung ist komplett verblödet, dann ist es einfach so. Die Beispiele brauche ich da gar nicht nennen, weil die sind eh offensichtlich. Gell? So, jetzt hören wir aber auch wieder über Politik zu reden, weil das ist momentan für mich ein Thema schlimmer wie ein Kabarettabend mit Mario Barth. Gell? Also, na, Coutinho, der ist noch nicht ganz warm. Na? Nö, der ist noch nicht ganz warm. Mm -mm. Ja, der war gestern wieder im Laufhaus. Du musst ihm verzeihen, gell. Es gibt halt so Fetisch, die kannst du halt nicht, warte mal, Eckstoßstrategien. Ähm, Mach mal einen 5 Meter Raum, dann holt's man ihn rein. Ah, super! Bursche, du bist der Trottel. Irgendwie will es halt nicht. Und ich bleibe aber dabei, gell? Sollte man mal eine Partie nicht verlieren, aus irgendwelchen Umständen, nennen wir es mal, ich hab deppert gespielt, ähm, höherer Gewalt, aller, ich hab schon zu lange nicht mehr gespielt. Ähm, Ich bin da relativ flexibel, gell? Ungefähr flexibel wie ein Gummibandel. Naja, ich bin nur gerade mal überlegen, wie ich diese Episode benennen soll. Schwachsinn hoch 1000. Schlechtestes Spiel ever zum Quadrat. Ich weiß es noch nicht. Das tut mir leid. Das ist, für mich persönlich ist es immer so eine Frage. Ich weiß nämlich nie, wie meine Episoden benennen soll. Ich habe zwar dann während des Spielvorgangs oder während der Aufnahme immer wieder Ideen, aber scheiß drauf. Klein Kenny vergisst sie wieder. Machen wir mal einen Sprint. Naja, Bur, du hast jetzt noch genau circa eine halbe Stunde. Wenn da jetzt nicht bald was einfällt, Herst, dann geht es aber in die Hosen. Na bitte, gar schon erst. Jetzt probiert einen Rückzieher und nix ist gewesen draus, gell? Schön war's und nix ist geschenkt dabei. Auf gut Deutsch gesagt. So. So. Hüpsa! Natürlich, ich wollte, ich belasse diese Themen einfach. Ähm, Ich werde über nichts mehr reden. Endlich!
hätte ich die alte Teufelsgeige. Mhm. Sehr geil. Sehr geil. Gut. Wir sind zu wenige da vorn. Kommt mit mir zurück. Durchs alte Korn. So, Obi, Obi, wer ist das jetzt da? Wer ist das jetzt da? Giorza. Ah, der war schön gewesen. Wenn er funktioniert hätte, war der wirklich schön gewesen. Also wirklich, also der war poliert bis unter die Achseln. Und im Intimbereich sanft massiert, rasiert, so, ja. Gut. Ja, sorry, das sind so unkombinierbare Wortfetzen, die mir halt zeitweise so über die Lippe schwelgen, gell. Raus aus dem Gebeiß, ohne Scheiß. Was machen wir? Wir probieren einmal langer Pfosten. Wo geht denn die Reise hin? Mich würde interessieren, was das für Aufwand ist, die Spieler-KI zu programmieren. Für das Spiel zum Beispiel. Weil die müssen ja eigentlich funktionieren, ne? Am Ende wird's heißen 1-1 und dann steht wieder Torschüsse 33:2. Das wäre eigentlich ein nachvollziehbares Muster, gell? Wenn ich mir die letzten Episoden so anschaue im Vergleich zu dieser hier, gell? So. So, komm her. Ja. Na, aber wie gesagt, man darf das Leben einfach nicht mehr zu ernst nehmen. So, dankeschön. So, Melikov, du alte Sumpfnudel. Was habe ich mir dabei gedacht? Verwarnung oder krieg ich eine Rode? Wow, das war perfekt. Das war, jawohl. Was habe ich mir jetzt wirklich dabei gedacht? Na gut. Der war eigentlich komplett für die Fisch. Ne? Also du kannst, ob es jetzt ein Karpfen ist, ein Piranha oder ein Stockfisch, das überlasse ich dann ganz dir, gell? Aber jetzt, wo ich so drüber nachdenke, Fischstäbchen waren wieder mal geil. So mit einer riesen Portion Mayonnaise dabei, gell? Ein bisschen Reis dazu, Erbsenreis oder so. Mei, das war wieder mal lecker. Mm. Ach, so ein perverser Drecksau, oder? Man nimmt Fischstäbchen im Mund und sagt dazu noch mit einer riesen Portion Mayonnaise, gell? War grauslich. Na, Mayonnaise ist voll gut. Aber weißt du, ich bin da, wenn dann schon Mayonnaise, die viel Fette, gell? Also wenn die 300% Fett hat, noch besser. Da brauche ich kein Light, gell? Oder Öh, kein aus biologischer Anbau nicht existierend, aus biologischem Anbau. Na, da brauche ich dann schon Fett, gell? Oder Cola, da brauche ich auch. Da ist nur das Original. Und da brauche ich kein Light oder kein Zero, gell? Ja, alles. Naja. Das ist ja alles nur Schein am Sein.
So. Und in der nächsten Ausgabe reden wir dann über andere Themen. Ja, da gibt es nämlich eines, was mich sehr interessiert, beziehungsweise wo ich eigentlich mit Erstaunen feststellen muss, wie, hoppala, na komm her, wo ich mit Erstaunen feststellen muss, dass mir das Thema eigentlich ja fast schon ein bisschen fasziniert. Es fasziniert mich wirklich. Kruzifix 1-1. Naja, ich hätte gesagt, für den Anfang reicht's einmal. Ne? Normalerweise haben wir in der Tabelle jetzt nichts verloren, wird Bewegendes an Positionen. Was ich mir erinnere, waren wir relativ gut fuhren, oder? Und haben ein relativ gutes Polster gehabt. Egal, haben wir heute einmal unentschieden gespielt. Menschlich ist es auch 22:11. Es ist genauso, wie ich es prophezeit habe. Und ich bin schon wieder glücklich. Ich falle schon wieder ins alte Muster, gell? Jo, hat er recht damit, der Alte. Gut. Ja, wie gesagt, nehmt das Leben einfach nicht mehr zu ernst. Ähm, der große Hund im Leben kommt noch. Also, wie in meinem Fall, nehmt euch eine Zigaretten. Oh, nein, wir müssen's. Okay, wir haben sogar verloren. Oder? Sind wir auf der Aufholjagd? Ich weiß es gar nicht mehr. Ist ja wurscht. Wurscht. 3 Punkte. Und zum guten Abschluss dieses ganzen Debakels kann ich euch nur sagen, nehmt das Leben nicht mehr zu ernst. Oh, hätte ich gestiegen, Explosivkraft, Kontaktwiderstand und die Geschwindigkeit. Oh, herrlich und schön. Atmen und Filtausinho sind auch gestiegen. Ja, schön. West Midlands City. Das könnte eine sehr interessante Partie werden. Sieht in letzter Zeit richtig gut aus. Ein wenig mehr Spielzeit ist alles, was er für seinen Durchbruch brauchen könnte. Ja, dann werden wir ihm diesen Durchbruch besorgen, weil ein Darmbruch schaut ein bisschen deppert aus, gell? Gut, 10 Spiele. Oh, ja, ist ja wurscht, mein Gott, das eine Spiel, was wir jetzt verloren haben. Also wie gesagt, nehmt das Leben einfach nicht mehr zu ernst. Der große Haufen Scheiße steht noch bevor. Und mit diesen wunderschönen Worten bis zum nächsten Mal. Baba!